und der Frühling begriffe, da ist keine Stelle, die nicht trüge den Ton der Verkündigung. Erst jenen kleinen, fragenden Auflaut, den mit steigernder Stille weithin umschweigt, ein reiner, bejahender Tag. Dann die Stufen hinan, Rufstufen hinan zum geträumten Tempel der Zukunft. Dann den Triller, Fontäne, die zu dem drängenden Strahl schon das Fallen zuvor nimmt im versprechlichen Spiel. Und vor sich den Sommer, nicht nur die Morgen alle des Sommers, nicht nur wie sie sich wandeln in Tag und strahlen vor Anfang, nicht nur die Tage, die zart sind um Blumen und oben um die gestalteten Bäume stark und gewaltig, nicht nur die Andacht dieser entfalteten Kräfte, nicht nur die Wege, nicht nur die Wiesen im Abend, nicht nur nach spätem Gewitter das atmende Klarsein, nicht nur der nahende Schlaf und ein Ahnen abends, sondern die Nächte, sondern die hohen des Sommers Nächte, sondern die Sterne der Erde. O einst tot sein und sie wissen unendlich, alle die Sterne, denn wie sie vergessen.